Die vier heiligen drei Könige von Ludwig Ganghofer Seit Wochen hatte der kleine Schluckerfranzl ein hartes Leben. Nicht etwa, weil er mehr als bisher die Bitterkeit des Daseins verspürte, welches die nicht immer gut gelaunte Vorsehung ihm und den Seinen zubestimmt hatte. Und es wäre ihm ein bisschen Unzufriedenheit hierüber doch sicher nicht zu verdenken gewesen. Seine Mutter war die Schluckerbastlerin, ein Name, zu dem sich eine ganze, allerdings nicht sehr lustige Geschichte schreiben ließe. Ihr Mann hatte sich als Holzknecht im wahrsten Sinne des Wortes durch das Leben geschlagen. Und da er Sebastian hieß und ein gar armer, notiger Schlucker war, nannten sie ihn im Dorfe nur den Schluckerbastel. Er war aber nicht nur ein armer, sondern auch ein braver Schlucker, der sich für Weib und Kinder die Finger blutig arbeitete, bis ihn ein stürzender Baum erschlug und aller irdischen Plag und Sorgen ledig machte. Von nun an hatte die Bastlerin mit ihren Kindern ein noch härteres Beißen am Leben und im Schluckerhäuschen gab es selten etwas anderes zu kosten als ungeschmalzene Brotsuppe und Erdäpfel mit der Montur. Aber was für die Bastlerin Kummer und Bitternis war, das war ein Gleiches auch für ihren Franzl. Sein leichtes Kindergemüt tauchte durch alles kalte Dunkel immer an die warme Sonne. Sein unsterblicher Knabenhunger zauberte ihm Brotsuppe und Erdäpfel in die köstlichsten Leckerbissen um. Und auch außerdem hatte er alle Ursache, sich als kleiner Herr und König zu fühlen. Waren doch im schönen Sommer alle Straßen und Pfützen des Dorfes sein unbestrittenes Erb und Eigen, der grüne, weite Wald mit den singenden Vöglein, die blumigen Wiesen mit den schlupfigen Heiden und der silberne Bach mit den Weidenstauden. Darauf die Maienpfeifen wachsen. Und im Winter, welcher gerade weiß und glitzernd über dem Dorfe lag, gehörten dem reichen Schluckerfranzl alle Schleif- und Schlittenbahnen und die endlosen Felder mit all dem vielen Schnee, den tausend Hände in tausend Jahren zu Schneeballen nicht völlig verarbeitet hätten. Nein, was dem Franzl seit einigen Wochen das Leben erschwerte, das war nicht aus dem dürren, knauserigen Boden seines Daseins in ihn hineingewachsen. Das kam nur von den Aufregungen her, welche diese Wochen über ihn gebracht hatten. Zuerst die ebenso qual- und zweifelvolle wie hoffnungsreiche Frage, was ihm das Christkindl bescheren würde. Und als diese Frage mit einer grobwollenden Ohrenkappe, einem Fäustlingspaar, sechs Äpfeln und 20 Nüssen befriedigend gelöst war, stand Franzl in peinigender Spannung schon wieder vor einer zweiten Frage, was ihm wohl das Neujahrswünschen beim Pfarrer, Lehrer, Förster und Bürgermeister eintragen würde. Auch diese Aufregung löste sich zu Franzls Zufriedenheit. Nur mit der Pfarrersköchin verdarb er es sich. Denn in seiner siebenjährigen Unschuld wünschte er mit dem herkömmlichen Sprüchlein auch dem hochwürdigen Herrn Aber gleich der Abend des Neujahrstages brachte eine dritte, nach Wichtigkeit der Sache entsprechend gesteigerte Aufregung über ihn. Da saß er in der von einem brennenden Kienspan trüb erhellten Stube träumend hinter dem rissigen, nicht allzu warmen Kachelofen. Und da fiel ihn plötzlich ein Gedanke an und mit einem vor Erregung heiseren Stimmchen fuhr er in die Höhe. Mutter, du, heuer möchte ich auch an Heiligen Drei König machen. Jetzt bin ich alt genug dazu, gell, Mutterl, gell? Ja, Franzl, ja, sagte die Bastlerin, die mit schwerfälligen Händen an einem Strumpfe stopfte. Weshalb auch hätte sie ihrem Buben diese Freude versagen sollen? War's doch eine billige Freude. Auch dachte sie an die guten und nützlichen Dinge, welche Franzl für sich selbst, für seine kleinen Geschwister und fürs Haus vom Dreikönigsritt mit heimbringen konnte. Ja, Franzl, ja, sagte sie. Musst dich halt morgen gleich um die zwei anderen umschauen und musst dein Königssprüchel recht schön und fleißig lernen. Franzls Augen leuchteten und nun half der Mutter kein Weigern. Sie musste gleich beginnen, ihm das Königssprüchlein vorzusagen, das er mit einer Andacht nachbetete, als wär's das heilige Vaterunser. Dann kam für ihn eine schlaflose Nacht. Unermüdlich plapperte er die paar Reime herunter, die er sich schon gemerkt hatte, träumte sich dabei in seinen Königsstaat hinein und sah sich schon mit Schätzen reich beladen am Abend des Dreikönigstages heimkehren von den Nachbardörfern und den einsam liegenden Bauernhöfen. Aber die stille Freude dieser Nacht wandelte der nächste Tag in bittere Kümmernis. Am Morgen rannte er davon, um sich zwei Könige als Kameraden zu suchen und kam gegen Mittag mit verweinten Augen zurück. Ja, Franzer, geh, weswegen weinst denn jetzt? So frug die Bastlerin. Weil mich keine nett mitgehen lassen mögen, schluchzte das Bürschlein in untröstlich scheinendem Jammer. Ich tät ihnen gewiss zlumpig ausschauen, haben's alle g'sagt. Ja, und überall sind schon alle drei beieinander. Die Mutter tröstete ihren Schmerzen reich, versprach ihm Hilfe und richtig, am Abend schon brachte sie ihm die gute Nachricht heim. Dass der Schreiner ihr zugesagt hatte, den Franzl mit seinen zwei Buben gehen zu lassen. Und sogar den allerschönsten unter den Heiligen Drei Königen dürfe er darstellen. Den Schwarzen, den Mohrenkönig! Wenn jetzt der Teufel in Gestalt des Schreiners dem Schluckerfranzel erschienen wäre und gefordert hätte, bete mich an! Der Franzl hätte es ohne Zögern getan. Drei Tage vergingen, reich an Spannung, Sorgen und Aufregungen. Das Königssprüchlein war in seiner ganzen Länge zu lernen. Und der Ornat des Mohrenfürsten musste genäht, gewaschen und gekleistert werden. Endlich war alles in Ordnung und auch die letzte Nacht vergangen. Gran lag der Wintermorgen noch vor den Fenstern. Da hatte Franzl schon seine Suppenschüssel ausgelöffelt und stand nun vor der Mutter, um sich als Mohrenkönig gewandern zu lassen. Vor allem wurde er nach Möglichkeit warm angezogen. Er hatte ja vom frühen Morgen bis in den späten Abend umherzustapfen in Schnee und Kälte. Dann wurde ihm der Weiße, den übrigen Anzug völlig verhüllende Königstaller angezogen, den die Bastlerin aus einem Hemde ihres seligen Mannes zurechtgeschnitten und dessen verwaschene, zundermürbe Leinwand sie über und über mit roten, blauen und gelben Papiersternchen beklebt hatte. Gegürtet wurde er mit einem Stricklein, in welches die Henkel der blechernden Sparbüchse und des kleinen Schmalztopfes eingeschlungen waren. Das frische, hübsche Bubengesicht wurde ihm mit Kienruß angestrichen, sodass es seltsam zu den blonden Ringelhaaren kontrastierte. Auf den Kopf bekam er die wollene Ohrenkappe, an welche die goldene Papierkrone angenäht war, an den linken Arm ein mit Heu gefülltes Körbchen für die Eier, auf die rechte Schulter den kleinen Zwerchsack für die Wecken, Kletzen, Äpfel und Nüsse und Balthasar, der heilige Morenkönig, war fertig. Als Franzel das Schluckerhäuschen verließ, da strahlte er, als wäre er nicht einer der Magier, sondern leibhaftig ihr goldener Stern. Dieser strahlende Glanz aber wurde jählings zu trübem Wasser, als Franzel den Schreinerhof erreichte und dort erfuhr, dass die anderen Könige, diese heimtückischen Pharisäer, schon auf und davon wären ins nächste Dorf. Ja, mein Franzel, sagte die Schreinerin, Ich hab glaubt, du bist schon dabei, weil schon drei beieinander waren, und das Schwarze auch. Wie versteinert starrte das Schluckerle, vom Bock gestoßen, eine Weile vor sich hin, bis es die Frage herausgurgelte, Wozu sind's denn gangen? Da, Straßen geradeaus. Jetzt fing der Franzel zu laufen an, was ihn seine kurzen Beinchen nur trugen. Das machte sich, soweit die Häuser reichten, noch ohne Mühe. Draußen auf dem offenen Felde aber, wo der Schnee tiefer lag und die Straße häufig ganz verweht war, hatte er ein bitteres Marschieren, und die Schweiß- und Tränenbächlein, die ihm über die Wangen rannen, gruben ihm blasse Furchen in sein schwarzes Moorengesicht. Endlich sah er hinter einer dichten Hecke den goldenen, vom König Melchior auf einer dünnen Stange getragenen Kometen glänzen. Franzel lief, was er laufen konnte. Jetzt schwenkte er um die Ecke. Und richtig, es waren ihrer drei. Die zwei Schreinerbuben und der zehnjährige Schuster Michel als Moorenkönig. Anfangs schien es, als wollten die drei Weisen aus dem Morgenlande vor dem Schluckerle Reis ausnehmen, aber sie besannen sich eines anderen. Sie ließen den Franzel herankommen, und bevor er noch ein Wort über die Lippen brachte, begannen ihn die zwei Schreinerbuben wegen seines Zuspätkommens, und er war doch eine Stunde früher als ausgemacht gekommen, in einer Weise abzukanzeln, dass ihm vor Angst und Schrecken das Zepflein hinunterfiel. Als sie ihn nun so ganz zerknirscht vor sich stehen sahen, fingen sie wieder güttlich mit ihm zu reden an und erlaubten ihm großmütig das Mitgehen. Ja, aber da muss der Michel wieder heimgehen, schmollte das Schluckerle. Davon aber wollte keiner der drei Weisen etwas wissen, und so entschied man sich, dass die heiligen drei Könige für diesmal eben zu vieren ausrücken sollten. Aber, sagte der Schustermichel unter lebhafter Zustimmung der beiden Schreinerbuben, eine Bedingung wäre noch dabei. Es wäre von jeher so gewesen, dass der jüngste König das Reisegepäck seiner gekrönten Kameraden getragen hätte. No ja, wann's halt sein muss, stotterte das Schluckerle und lud die Eierkörbe und Zwerchsäcke der anderen auf seine Schultern und keuchte hinter den dreien einher, wie das gute Eselein, von welchem in der Heiligen Schrift des Öfteren zu lesen ist. Wollten seine Beinchen ermüden, dann wurde er mit Schneeballen gespornt, aber nicht etwa in den Flanken, sondern hinter den Ohren und im Nacken. Batsch! Wie das klatschte! Und es klebte wie angefroren. Ein Gutes war aber doch bei der Sache, dass dem Schluckerle hübsch warm blieb, derweil die anderen Könige vor Kälte mit den Zähnen klapperten. Die Felder nahmen ein Ende. Es kam der Wald, durch den sie ein halbes Stündlein zu wandern hatten. Dann zeigten sich zwischen Hecken und beschneiten Bäumen die Dächer des Dorfes, in welchem sie das Königsreiten beginnen wollten. Nun nahmen die drei Weisen dem Franzel ihre Sachen ab. So dala, sagten sie. Das heißt so viel als, jetzt sind wir fertig miteinander. Dann rannten sie über Kopf und Hals davon und der Schustermichel gab dem Schluckerle noch aus privatem Konkurrenzneid einen Stoß vor die Brust, dass es in einen mit Schnee überwehten Graben putzelte. Als Franzel wieder auf die Füße kam, sah er, dass der Schmalztiegel zerbrochen und die goldene Krone bedenklich zerknittert war. Bitterlich hob er zu weinen an und dabei trollte er langsam dem Dorf entgegen, obwohl er nicht wusste, was er dort eigentlich suchen sollte. Er, als einschichtiger König, konnte doch nicht ans Reiten denken. Aber die Vorsehung dachte für ihn, denn als er zum ersten Hause kam, lag die Bäuerin noch am Fenster. Ein altes Weiblein mit freundlichem Runzelgesichte und da entspannt sich folgendes Zwiegespräch. Ja, Bäble, wer bist denn und wo kommst denn her? Der Schlucker Franzel heiße ich und der Heiliger Dreikönig bin ich. Ja, wo hast denn deine zwei anderen König? Die sind mir davon gelaufen und haben mich in der Gähbinden eingeworfen. Ja, warum denn? Weil's mich nicht mögen haben. Ja, geh, das sind aber Schlankeln. Aber schau, musst nicht heinen, Bäble. Bist ja so ein schöner König. Ah, ah, gewiss, amortschöner noch dazu und kannst dir allein umreiten auch. So geh, komm her und fang zum Singen an. Mit nassen, schüchternen Augen kam das Schluckerle näher, machte, wie es die Sitte von einem Dreikönigsreiter heischte, vor dem Fenster der Bäuerin ein paar Galoppsprünge, die freilich recht müd und traurig ausfielen und begann, von Schluchzen immer unterbrochen, sein Königssprüchlein herzusingen. Die heiligen drei König mit ihrem Stern, die essen und trinken und zahlen nicht gern. Sie reiten auf ein weißes Ross, vor jedes Haus, vor jedes Schloss und tragen um zum Stopfen, an leeren Sack und Klopfen, an alle Fenster, alle Türen, ob's nett ebbes kriegen wärn. Draus in Tenna laufen die fetten Henna, droben in Fürst Hangen die Würst Gebt's mir die Langen Lass die Kurzen hangen Kletzen raus Küchle raus Oder ich schlag ein Loch ins Haus Äpfel raus Birn raus Geh mal in ein Andershaus Klopf an Klopf an Die Bäuerin hat ein schöner Mann Die Bäuerin ist ein schöner Fra Was sie hat, das gibt's mal an Gerade beim Schluss seines Liedes stieß ihn der Bock noch einmal, sodass er das letzte Wort ausquiekste, wie eine stehenbleibende Spieluhr ihren letzten Ton Die Bäuerin lachte, dass ihr die Schultern wackelten Ja, Büble, geben tu ich dir, was ich hab Damit verschwand sie vom Fenster und erschien nach einer Weile mit gefüllter Schürze unter der Türe Einen Wecken Eine dicke Wurst Einen Rinken Kletzenbrot Zwei Eier Äpfel und Nüsse Das alles gab sie dem Schluckerle und zu guter Letzt ließ sie noch einen Sechser in seine Sparbüchse klappern Franzl weinte noch immer Aber jetzt vor heller Freude Und so zog er weiter mit seinem scheckigen Gesicht von Haus zu Haus Und überall beschwerte ihm die rührende Geschichte seines einschichtigen Königtums den Korb, die Klapperbüchse und den kleinen Zwerchsack Im Wirtshaus bekam er, da es gerade Mittag war, eine warme Suppe und ein riesiges Stück Kugelhupf, das er mit einer gewissen Ehrfurcht verzehrte Dann ging das Reiten von Neuem an Von einem Bauernhof zum anderen Und was für Franzl bisher ein Segen gewesen war, begann nun zum Übel für ihn zu werden Korb und Zwerchsack wurden immer schwerer, so dass er sie kaum mehr zu schleppen vermochte Und wenn ihm das Tragen auch Stirn und Wangen mit Schweiß übergoss, so machte ihm doch die Kälte alle Finger starr, das Warten im Schnee die Füße steif und schwer In seiner Freude und kindlichen Sorglosigkeit hatte er auch nicht eher an den Heimweg gedacht, als bis es zu dämmern begonnen Er war nur plötzlich darüber erschrocken, dass sich der Himmel mit einmal so dunkel ansah und da gab er das Reiten auf, obwohl noch einige große Bauernhöfer verlockend in der Nähe standen und keuchte über einen Feldweg der heimwärtsführenden Straße zu Als er sie erreichte, fing es zu schneien an Alle hundert Schritte verhielt er sich, um zu rasten und den Schnee von sich abzuschütteln Sein gestirntes Königshemd war bis an die Hüften durchnässt und wickelte sich beim Gehen hindernd um seine Knie Er quälte sich ab mit seiner Last und doch begann auf seinem Gesichte der Schweiß zu trocknen und stechend drang ihm die Kälte in alle Glieder Einmal kam ihm der Gedanke, Korb und Zwerchsack auf der Straße liegen zu lassen und nur heimzulaufen, was er noch laufen könnte Aber es war ihm leid um all die guten Sachen und so schleppte er sich frierend mit ihnen weiter und weinte dazu ein Gesetzlein ums andere Bis in die Mitte des Waldes kam er Dann war es zu Ende mit seiner Kraft Eine Weile blieb er zwischen Korb und Zwerchsack laut schluchzend auf der verschneiten Straße sitzen Dann zog er sich und seine Schätze unter eine Tanne kratzte den Schnee von den Wurzeln und lehnte sich an den rauen Stamm Vielleicht hoffte er dass jemand des Weges kommen und ihn mitnehmen würde und weil ihn hungerte suchte er mit seinen steifen Händen einen großen Apfel und ein Stück Kletzenbrot und begann zu kauen Er zitterte an allen Gliedern Wie Eiswasser rannen ihm die Tränen auf die Lippen Aber Brot und Apfel schmeckten ihm und als er den letzten Bissen verzehrt hatte befiel ihn die schlaffe Gedankenlosigkeit der Übermüdung Er tat einen tiefen Atemzug und schloss die Augen Dicht fielen die Flocken Ein Viertelstündchen um das andere verstrich und immer noch hielt das Schluckerle die Augen geschlossen wie in tiefem Schlaf Aber nein wie konnte Franzel schlafen wie konnte er die Augen geschlossen halten Er sah ja doch sah wirklich und wahrhaftig wie statt der grauen Nacht die just noch über allen Bäumen gelegen ein helles Licht den ganzen Wald durchzitterte Nur so kalt war dieses Licht Es leuchtete so schön und goldig wie die Sonne und dennoch war dem Franzel als hätte er statt der Arme und Beine vier große lange Eiszapfen am Leibe hängen Nur um die Stirne ging es ihm wie ein feuriger Kreis Das war wohl die Königskrone die ihn so drückte und ihr feuriges Gold Er wollte mit beiden Händen nach seinem Haupte fassen und konnte doch kein Fingerlein rühren Nicht rühren können das ging ihm ins Herz als hätte sich eine kalte Hand darum gelegt Wenn jetzt der Schustermichel und die Schreinerbuben kämen um sich über seinen Korb und seinen Zwerchsack herzumachen er müsste zusehen und könnte sich nicht wehren Angstvoll starrte er in den wie feuerleuchtenden Wald und da war es ihm als vernähme er Schritte und laute Stimmen Und wahrhaftig dort kamen sie drei Könige mit goldenen Kronen und schneeweißen Kitteln angetan Mutal Mutal wollte das Schluckerle schreien aber seine Lippen blieben stumm nur seine Zähne klapperten Jetzt standen sie vor ihm aber das waren nicht die Schreinerbuben und der Schustermichel das waren drei große großmächtige Könige noch größer ein jeder als dem Schluckerle sein Vater gewesen war und der allergrößte war der Mohrenfürst Sie alle hatten lange weiße Bärte und ihre Kronen schimmerten als wären sie aus der Sonnenscheibe herausgeschnitten Seh Mälcher da schau her sagte der schwarze König zu einem seiner Kameraden das Büble da schau an und der Mälcher beugte sich über das Schluckerle streichelte ihm mit eiskalter Hand die Wangen und frug Ja Büble wer bist denn und wo kommst denn her A Heiliger Dreikönig bin ich hauchte Franzl da lachten die drei Könige und der Schwarze sagte wie kannst denn du A Heiliger Dreikönig sein die Heiligen Dreikönig sind ja wir gewiss war ich bin der Balthasar und das da ist der Mälcher und der Ander ist der Kasper ich möchte aber auch einer sein ich hab mich so viel drauf gefreut so schau es geht halt nicht wir täten dir ja gern den Gfallen aber vier Heilige Dreikönig kann's ja nie net geben aber weißt was mir fällt was ein der Schustermichel so er Lausbub da der hat uns unseren Stern davon getragen und wir können doch net heim gehen ohne Stern magst unseren Stern net machen Büberl an ganz an schönen Stern ja gern ich mag schon ja aber wer tragt denn nachher mein Körberl und meinen Sack der Mälcher und der Kasper ist dir recht ja ganz recht und ich mach den Stern ganz lustig wird's mir schon und ganz warm ich spür schon wie ich brennen tu als Stern nur also komm dazu winkte der Morenkönig mit dem Finger und Franzl fühlte wie die Eiszapfenarme und die Eiszapfenbeine von ihm abfielen er sah sich mitten in einer Kugel sitzen die ganz aus Feuer war und doch so hell wie Glas nach allen Seiten schossen die Strahlen und mitten aus seinem heißen Herzen kam's herausgewachsen eine lange lodernde Gabe Jägerl Jägerl lachte das Schluckerle mir wachst die frühe Geruten schon gell das ist schön nickte der Morenfürst und dann fingen die drei Könige zu wandern an aber nicht die Straße entlang sondern aufwärts von der Erde über die Gipfel der Bäume hinaus immer höher und das Schluckerle flog ihnen voran und jubelte A Stern ich bin A Stern und fliegen kann ich fliegen aus dem nachtgrauen Himmel sankten die weißen Flocken in wirbelndem Falle nieder über die Bäume lautlose Stille lag im verschneiten Walde nur manchmal wenn einer der schwer gedrückten Äste die weiße Last nicht mehr zu tragen vermochte dann ließ sich ein leises Rühren vernehmen ein sachtes Rieseln und das dumpfe Klatschen des fallenden Schnees Stunde um Stunde voran und dann gegen Morgen versiegte das Gewirbel der Flocken es klüsterten sich die Wolken und durch eine Lücke in der sie den schon erbleichenden Himmel zeigten leuchtete noch mit zitterndem Gefunkel ein großer Stern und dann gegen